Willkommen, liebe Freunde vom Podcast. Willkommen, liebe Freunde vom Codecast. Ich bin der Simon und ich bin hier mit dem Reto. Und was spielen wir heute? Erzähl uns mehr. Also, der Titel vom Spiel ist Orcs Must Die 2. Ja, wir haben das auf Steam entdeckt. Das ist in der Vorschlagsliste gelandet von mir. Und da habe ich das angespielt und habe gewusst, es muss ein Let's Play geben. Ich habe das auch gewusst. Trashige Games muss man einfach Let's Playen, weil das irgendwie unterhaltsam ist, so eine Stunde lang. Das kann man so festhalten, ja. Und ja, also vielleicht, also wir haben jetzt schnell eine Runde gespielt, wenn ich das richtig verstehe, was kann man an dem falsch verstehen? Aber ja, das hat mich relativ verwirrt und verwundert. Das ist so ein bisschen Nintendo 64-Ära, würde ich jetzt sagen. Also vom Gameplay her. Das lassen wir doch die Zuschauer selber entscheiden, oder? Ich würde sagen, bring it on. Ich wechsle mal auf Game-Ansicht. Das geht jetzt noch ein Moment, genau. Sie suggerieren hier einen Story-Modus, obwohl ich mit der Story noch nicht ganz Also, so sehe. Ich glaube, die Story ist verschiedene Arcade-Maps. Okay, also die Story ist, dass man irgendwo auf einem Berg ist und eigentlich ich von weiss Orks verfolgt wird, die durch irgendwelche Portale kommen. Und es ist so eine Mischung aus Tower Defense und Action-RPG. Action, ja, voll. Irgendetwas so. Mit diesen Totenköpfen kannst du so deine Fallen und so upgraden. Und wie sehe ich, wie viel das Totenköpfe? Links ist so ein Menü, oben hast du sechs Totenköpfe. Aber woher weiss ich, wie viele Totenköpfe, also das da, das 300, ah, das habe ich einfach. Aha. Nein, das ist das, was du hast. Da kannst du neue Sachen auswählen. Zweite, dritte und so weiter. Enemies Coin Forge könnte ich. Drop more coins, das ist mir egal. Boom Barrel, das ist nett. Oder das, der Blast Steam and Levitates Enemies. Wenn wir ein bisschen es diversifizieren. Ich würde schon sagen. Ich nehme das Steam Trap, ist das okay? Ja. Was ich schon habe, ist Arrow Wall. Ah, wir haben sowieso andere Sachen. Aber wir haben eh andere Sachen. Gut, dann nehme ich vielleicht trotzdem Nein. Boom Barrel und tu ein bisschen Horten. Obwohl, Coin Forge habe ich auch. Ah, Boom Barrel habe ich auch. Ah, sorry, ja. Boom Barrel. Du hast einfach alles. Ach, ich nehme mal Nein, wir Steam haben Trap. die gleichen. Also nein, Boom Barrel könnte ich kaufen, aber Ja. Aha, oh. Ich hätte die Waffe hätte ich auch können verbessern. Ja gut, egal. Also wir tun jetzt mal, ich glaube, wir gehen das einfach ist mal auch ins noch ein bisschen Gefecht. sparen. Das Tunnel. Warte, wir müssen eine Party machen. Ich tue dich wieder einladen. Du, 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 du. Es ist übrigens 11:30, nur so für die Verortung von der Stimmung und so. So, jetzt sind wir da beide miteinander. Die Verbindung ist schlecht, das macht absolut nichts. Ich bin ready. Ich will die Orks töten. Play. Tunnels. Schau, jetzt hat es nämlich zwei von diesen Portalen. Orcs must die. Ich weiß nicht, ob du das schon gewusst hast, aber Hey, look! Another Oh. rift opened up. Jetzt habe ich aber hier, das 4 ist bei mir jetzt Where frei. are we? What are these Ah, choose your tunnels? Mit B defense. kannst Ah. Dwarven mines. It's where I work. You're a miner now? Not like I had an in-demand skill set beyond the Also whole. was? Ja. Ah, ich Also bin nimmst du da. den rechten Gang und ich nehme Ja. den linken Gang. Ist das eine Turns Option? out, people weren't exactly Ah. grateful when I shut off the magic juice. Also wirklich gecheckt habe ich es noch nicht, aber gibt es irgendwie eine Strategie? Also, Möglichst viele Fallen bauen, möglichst viele Orks töten. Je mehr Orks getötet werden, umso mehr Geld gibt es wieder. Okay. Mehr als können wir. Ich bin ready. Ja. Activate. Ich weiß nicht, was das da unten Ah, macht. Das ich habe jetzt das activated. Aber was die heisst das? Wägeli da unten umleiten. Aber ich check ehrlich gesagt auch nicht genau, für was. Kann man da drauf hocken, die Wege? Okay, gut, jetzt kann man da. Ich bin auf dem Eis und dort habe ich meine Waffen, die ich kann. Also wo kommen die Orks? Kann ich Ah, kennen? jetzt gehen wir im Moment bei mir. Aha, ah, Ist bei mir gekommen. Alles klar. Also die Sachen an der Wand sind ein bisschen gemein, gell? Was für ein Ah, die schießen Pfeile aus. Ich hab gedacht, das ist nur, wenn sie an der Wand ankommen. Das wäre. Hey, wow, da ist einer ist los, einer ist los. Oh, jetzt kommt so schön. Down below. On the stairs. Hey, da unten hat's noch einen. Was? What? Ich weiß nicht, wo da durch ist. Das ist also. Okay, gut. Another Rift is opening. Jetzt kommen wir rechts bei dir auch noch nicht mehr Weisst. an. Nein, links, oder? Oh nein, doch, rechts, rechts, ich komme rechts. Ich hätte so alle Sachen an, das wäre doch nicht etwas gewesen. Kann ich immer nur. Au. Au, au, au. Das ist eine schlechte Idee gewesen, die Leute stehen. Also die vom Gameplay sehe ich immer noch nicht so ganz. Vielleicht spiele ich es auch noch nicht zu lang genug. Aber es ist erst im zweiten Level. Ja. Ich meine, die Tiefe vom Gameplay bei Tower Defense ist immer quasi null. Ne? Ja, gut. Das Tower Defense ist eigentlich auch ein bisschen, Oh, was ist das? ist einfach ein dämliches Spielprinzip. Darum spielen wir es ja jetzt so. Voll. Oh, warte, oh, ich muss Sachen bauen. Sachen bauen. Ja. Let them come. Let them come. Und man kann auch jetzt noch nicht gecheckt, ob das, man verliert immer Coins, wenn man sie killt, und dann kann man während dem Kampf noch Sachen reinbauen. Genau, das ist die Idee. Das ist die Idee. Ich habe das Gefühl, man braucht nicht einmal die Fallen. Noch nicht. Jetzt kommen wir, glaube ich, dann nachher noch in dieser Map, in dieser Stage kommen noch Erdelemente. Das kommen gleich. Die Gegner werden auch immer heftiger. Ja, vor allem, ich kann es jetzt. Auch das ist ein Element, das man schon von jedem Tower Defense Spiel kennt, was es je jetzt gibt. Ich habe ein bisschen trotzdem ein Problem. Darum habe ich es gesagt, dass ich die Fallen nicht brauche. Ich brauche sie die. Da unten jetzt welche, was? Ja. Oh nein, nein, nein. Das ist schlecht. Voilà. Oh. Alter. Heilung. Clear proof of my superiority. Wow, das ist also So, nicht so soll ich da einfach. rechts auch mal noch ein bisschen etwas bauen, dass es ein bisschen hilft. Ja. So die Decke aufbauen, so die Hand. Das ist noch cool, was durchspickt. Das Mace schafft das, glaube ich, nicht. Was durchspickt? Also wenn da so Pfeile durchschießen, dann geht es auf die andere Seite auch noch. Nein, es geht noch bis da. Du siehst die Ah, rote schon. Box, oder? Aha, Du siehst auch. ah, okay. Ah, ich dachte, es geht durch. Man sieht immer, wo die Fallen her. Ah, warte, ich muss sind auch alle mal gleich weit von der Wand sind. Ah. Hey, schlägst mir doch so alle im Weg. Das ist möglich. Das ist jetzt ein bisschen hart gesagt. Jetzt kommen sie auch wieder. Ja. Meine Defense ist ein bisschen wackelig da. Ich kann mit links. Oh. Das sind die Erdelemente. Elemente. Elemente. Oh. Also die Wände in die Wüste. Das hast du allein gemacht. Ja, aber es kommen, glaube ich, mehr Leute zu zweit. Ja, das geht ein bisschen so los. Ah, ja. Oh. Die Wände ist, die Nein, Wände, nein, sie dürfen die nicht raus, sie dürfen die nicht raus. Ja, Kaste. Also, darf ich da nicht raus? Ja, also, 20. Ja, jetzt, das ist nicht gut. Tanken sie hier. Aber ja, es ist. Einer ist raus, Ja, mehr als einer, oder? Zwei, glaube ich. Oh. Next Heiland, wave. Heiland. Warte, das ist Jesus Gott. Das ist nicht gut. We go. Ich habe einfach zu wenig Stutz. Ich bin Hat immer zu wenig Stutz. Ich gehe links, rechts an, ich gehe rechts an. So many dead all at once. Oh. Nein, aber sie drängen mich so zurück. Au! Links. Ah, da, ich sag mit dir noch von da unten ein bisschen. Nein, sie. Hast du gesehen, dass du noch mit Rechtsklick noch etwas anderes kannst machen? Ja, ich kann sie, glaube ich, charmen. Ja, ich vergesse es. Charmen hilft vielleicht. Heiland. Wir haben es geschafft, ernsthaft. Victory. Es sind nur 3 von 5 Dings. Trinket habe ich bekommen. Passive slowly regenerates health. Ja, gerne. Okay. Das kann man jetzt anlegen, oder wie? Ja, das kannst du nachher, glaube ich, auswählen. Aber das wird mir eine verreckte Waffe geben. Fallen. Oder Waffe. 16 Schools. Brimstone burns enemies. Wie viel hat's da eigentlich? Wow, sind ja mega viele Sachen. Was? Also ja, mega viel ist jetzt drin. Ich glaube, ich nehme Brimstone. Oder eine bessere Waffe. Ich glaube, ich nehme Dwarven Hammer. Das ist doch nett. Ich habe meine Waffen upgradet. Ich upgrade sie nochmal. Weißt du was? An mit Das dieser hätte man Waffe. auch können, hä? An mit dieser Waffe. Aha, jetzt kann ich anstelle von Fallen und so kann ich das Trinket auswählen, aber das ist eigentlich für nichts. Ich muss ja nicht überleben, ich muss die Leute davon abhalten zu kommen, oder? Kann sich auch noch einen anderen Skin geben, hast du gesehen? Ja, für das, wenn es dann stutzt, oder? Ah nein. Ah, Dress Up is fun. Ah ja, Dress Up is fun, das ist so Dracula, das ist Miss Dracula-Style. Nicht Dracula, was rede ich? Mrs. Frankenstein. Wife, Bride of Frankenstein hat so ausgesehen mit den weißen Haaren. Ich habe keine Ahnung, was du willst, aber du wirst schon recht haben. Ja, da kommt der Horrorfilm-Nerd hinführen. Kann ich jetzt da ready? Ready? Ah ja, genau. Ah. Was Huh. sagen wir jetzt? Ich sage, das ist Top-Qualität, die wir hier hochkommen zu dem Game. Das ist etwa auf einem ähnlichen Niveau. Oh Jesus Gott, ich sehe nicht aus. Ich sehe aus wie der grösste Trash. Also warte, es hat eins ist da hinten Aber und das andere ist dort hinten. Ja, dann vermeinen wir zuerst mal. Was vermeinen wir zuerst? Ah, jetzt kann ich einen freien Slot, kann ich das ja trotzdem machen. Ah, ich kann einfach dort, ja, also wir müssen schon beides vermeinen, oder? Ja, ich glaube schon, ja. Also, ja. Ich würde sagen, hier. Sicher mal Wenn wir hier. Ich habe so eine Falle, wo sie langsam macht. Ich weiß auch nicht, ob das viel nützt. Also hier tue ich sie freezen, oder? Das macht irgendwie Sinn. Wenn sie halt nicht da durchläuft, dann habe ich Pech gehabt. Ist auch eine Frage, ob wir die Brücke nicht auch vor allem vermeiden. Stimmt, unser Problem vom letzten Mal war, dass wir hier einen gemacht haben. Also wir haben hier einen gehabt. Ja. Man kann hier halt auch nicht viel machen, man kann hier nur den Boden machen. Ja. Also vielleicht müssen wir sie hier Was einfach ist auch das noch verlangsamen. Was macht das? Das check ich. Das macht es langsam. Das, ich weiss nicht, Also das, schon kein Stutz mehr. Oh Scheiße. Ja, dann müssen wir halt schauen, da rechts sind wir offen, da müssen wir ein bisschen selber arbeiten. Oder? Ja. Das ist schon okay. Oh. Hey, das ist so geschmacklos. Mit dem Minirock. Schäme mich. Ah, mit Shift kannst du schneller säckeln. Das hast du schon gewusst. He? Wahrscheinlich musst du schnell die wieder verkaufen. Man kann die Sachen auch wieder verkaufen und etwas Neues bauen. Decken hat hier gar keine. Das ist absolut. Warte, ich kann euch ein Spellbook kann ich nicht mehr haben. Das ist schade. Ich habe völlig nutzlose Fallen dabei, aber einfach mache ich die dann nachher. Ja, das ist doch nett. Arrows for everyone. Okay. Ich meine, wir sind jetzt hier am Eintauchen in die Welt von der Gratis-Spiele. Und Stimmt, es ist im Moment wirklich gratis. Ich glaube, bis zum Sonntag oder so. Aha, Nur so für es ist eine einfach, vorübergehende aha, Zeit. es ist so eine Das ist auch mega im Sale. Also das Spiel kostet im Moment etwa 3 Stutz oder so. Ja gut, also, wie viel kostet es denn normalerweise? 15. 15! Also jetzt nicht nur die Fallen da in die Mitte anstellen. Das dunkelt mich ein bisschen unbalanced. Just for you. Also. Gut, also wir wissen da auch noch, wenn wir vielleicht ein bisschen mehr schauen, recht. Obwohl. So richtig safe ist sie auch nicht. Ja, Apropos unbalanced. Ja. Also was macht das da vorne? Das tut sie freezen. Und das tut sie alles Ja eben, freezen. aber wieso steht das nicht hier? Weil ich es dort nicht kann tun, weil dort dann. Ah, ja, wegen dem. Alles klar. Wieso Also, steht G. das dort nicht hier? G ist doch der Punkt. Ah ja, G, sorry. Fresh hell is this? Geht hier etwas oder wie? Ja, gar Das ist so, weißt du, da links, ja. Das ist so ein Game, das erinnert mich an die Tage, wo ich mit dem alten Mac unterwegs war. So ein Freeware-Game, wo man dann so denkt, yes, jetzt habe ich das auf so einer CD abgeladen. Und das war halt alles gewesen, was man hatte für ein Wochenende. Die haben sich halt mit dem abgegeben. Das ist, also ja, ich will jetzt auch nicht zu fest ist, das ist ja einfach okay. Was ist das für eine Attacke, die du da machst? Ich habe neue Waffen mir gegönnt. So einen Hammer. Jetzt geht das zweite Rift dort hinten noch los. Ich gehe ein bisschen dort schauen. Ja. Also jetzt gehen beide auf, oder wie? Ich glaube es, oder? Nein, und das im Moment jedenfalls. Hei. I like this one. Schnell schauen trotzdem. Ja. Aber es geht jetzt der auf. Oh, ah, es ist einer weg. Es ist mir einer ab. Es tut mir leid. Was? Hast Hast du du so mir, schnell dort hinten hast du an mir gekommen? vorbeigelaufen? Es sind schnelle Siege gewesen. Hey, der Typ da, da säckelt einem immer so komische kleine Mini-Drachen. Sind heimlich. Ah ja? Ich drücke immer R, weil ich irgendwie das Gefühl habe, ich muss nachladen. Das ist aber nicht so. Ja, man muss glaube ich nicht nachladen. Das glaube ich. Ja, aber nicht. Was? Das hat ja mega genommen. Das nimmt sie schon gut. Ja, oh. Immer da denken, neue Fallen bauen. Oh ja, oh, was? Das ist ein guter Punkt. Ja. Ja, die Mini-Drachen, was sind denn nicht gut? So many pretty dead all in a row. Hey, müssen die Fallen nachladen oder was? Was ist da los? Ja, ich bin auf so einem Cooldown. Time to die. Das ist schade. Was Escaping? Da ist ein kleiner Drache. Da ist noch einer. Da ist noch ein Schein. Ja. Ach, Achtung, sie kommen, sie kommen, sie kommen. Ich hasse, ich hasse, ich hasse. Hey, ich habe so etwas von keinen Fallen angelegt. Is there a draft? Es ist nie gut, keinen Fall hinzulegen. Ja, das ist okay. Jetzt bin ich Jetzt da geht es hinten. ihnen schlecht, wenn sie von da kommen. Da hinten habe ich auf. Da hinten habe ich noch nicht wieder. Ich habe, ja. Ja, nimm Ah, doch die noch über. Ja, ich kann mir die refunden. Mit draufzielen und E, echt, so irgendetwas. Also, ich meinst Mhm. vielleicht ist es besser. Da könnte man ja. Special gift just for you. Das Problem ist, es ist auch unbalanced, wenn ich jetzt das hier tue. Ja, egal. Okay, easy. Hä? Drei sind schon abgehauen. Also ich komme schon. Oh. Ja, das sind alles so heimlich weisse Drachen gewesen. Sie sind davon. Ich komme von der anderen Seite, nein. So ein dummer Drache. Die Drachen kann man mega easy killen mit schnellen Attacken. Man muss sie einfach sehen, ja. Da ist einer, so ein Sack. They're on the bridge. Die Söhne. Einer hat nach seiner Mami gerufen, als er Achtung, gestorben ist. Achtung, zwei Drachen, abgefallen. zwei Drachen. Au, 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 au. Oh. Oh. Alter. Das ist Blood will have blood. Let's do that again. Next wave. Okay, warte, ich muss wieder. Ich kümmere mich da wieder um rechts. Ich versuche da noch die Brücke vollständig zu minen, sonst kann ich mehr abgeben. Fresh hell is this? Eieiei. Hey, die rührt schon in die Luft raus. Wie beim Winkelride, oder wie heisst es? Ah, was ist das? Da ist ein Kleiner wieder abgehauen. Nein. Das sind zwei kleine. Die Kleinen sterben eben schon auch nicht einfach so, vor allem wenn die Fallen schon ausgelöst sind. Dann ich treffe sie aber nicht so sauber mit dem Hammer. Sie kommen. Eieiei. Check kann man gar nicht so recht. Geschafft. Ah. Du hast nicht mehr so viel Leben gehabt, Reto. Ja, das stimmt. Okay. Spring Trap. 80 Ghouls. Verreckt. Jetzt muss es aber auch mal eine heftige Falle machen. Ah, 11 Ghouls. Ja, das tut immer kumulieren. Push Trap. Push Ja, das ich kann Enemy. nicht viel. Push. Rose Enemies. Ich muss es doch kiecheln. Du musst es Was willst du denn? Crossbow. Ich weiß ehrlich gesagt auch nicht so genau. Hast Obwohl du- die Waffen upgraden? Brimstone hast du, hä? Aber du hast da geile Sachen, die ich gar noch nie. Ah, wir haben das Gleiche, aber du hast mehr freigeschaltet als ich, gell? Ja, das ist möglich. Oder es kostet mir anders. Also, nicht gleich viel. Ich weiß ehrlich gesagt auch nicht so genau. Also der Pounder hat zum Beispiel schon freigeschaltet. Das ist die Falle über die Decke, die Violette. Ah, was, du kannst Brimstone habe ich noch nicht. Warte schnell. Ah, du kannst die Fallen noch upgraden. Ah ja? Ja, musst du draufklicken. Ah ja. Ja, auch mit der Ja, Zeit. das wird sich schon lohnen. Ja. Ich habe leider keine Schools mehr. Ich weiss nämlich gar nicht so genau, was ich schon noch. Ja, weißt du, was ich tue den Dings. Oh ja. Aber dann muss man ja unbedingt das Zeug upgraden. Ja. Definitiv. Das kann man aber nicht upgraden, oder was? Jetzt kann man es nicht mehr upgraden. Aha, jetzt habe ich kein Dings. Ja. Egal, weiter. Ey, was Refund Schools? Nein, weiter, jetzt. Ready. Es lohnt sich nicht zu viel darüber nachzudenken. Ich Glaube auch. Ja. These rifts just keep popping up. Jetzt habe ich einfach mega viel As more rifts Gift. Appear, our powers grow. Together we will sweep the orcs aside. Then what? Also hier ist Ja, sicher ein neuralgischer Punkt, oder? Babies? I would sooner rip your Und beating da ist heart ein from your Rift. chest. Wo ist sonst noch ein Rift? Yeah, I get that a lot. Oben, oder? Ah, es gibt zwei Orte, wo sie raus können, oder was? Vielleicht, ja. Ist das vielleicht der falsche Ort zum Sachen Ah nein, da machen? ist nochmal. Ah nein. Sind da hinten sind noch zwei Rifts. Eins ist da. Eins ist dort hinten. Also wahrscheinlich kommt es da durch, oder? Jetzt Und können so sie eben. unten durch und sie kommen Könnte da es da oben durch. durch. Aber da muss ich in der Mitte eigentlich nicht viel. Das ist ein bisschen falsch hier. Ah ja, Spellbook. Ja, wie kann man ins Spellbook rein? Wie? Ich komme jetzt nicht mehr ins Spellbook. Ah, ich habe gar nicht mehr. Aber hier habe ich ein bisschen ein Problem, weil ich keine Wand habe. Das wünscht man also niemandem. Hier kann ich Ja, gar was nicht man viel machen. Was man halt könnte, ist, man kann wie die Gegner schießen. Man kann auf Gegner. Ah, da könnte ich eine Wand, da mache ich mal eine Weißt, Wand. man kann so Traps machen, wo die Gegner so überjassen. Ich probiere es mal. Ja, man kann so Decoys machen, oder? Das ist gar nicht mal so verglitscht, hä? Da kann man irgendwie die Sachen so voll ins Zeh rauslegen. Easy. Ah, die Deckenfallen sind mir wieder vermieden. Hä? Ah, warte schnell, da ist noch irgendetwas da drin. So ein Bolt Trap. Ja, also ich habe dadurch so ein bisschen wenig können tun. Ganz ehrlich. Unten. Ja, Was kann man denn da unten noch mehr an? Aha. Ah, aha. Ich habe oben Fallen, einen da, wo sie wie abjassen hier. Ja, umso besser. This should make my point. Aber ich kann halt. Aha, dort hin, Ja, vielleicht hinter da hinten. Da kann ich eben nicht an die Wand ansetzen. Also sie kommen ja auch von da. Oder es ist nicht schlecht, wenn dort etwas Nein, da ist. können sie raus. Da können sie raus. Ja, da können sie raus, aber sie kommen ja trotzdem mal von hier unten, wenn sie über die Brücke, oder? Ja. Sie kommen dann nicht nur von oben ab. Ja, wir probieren mal. Ja, ich denke es. I have Okay. never been more ready. Da Ich kann kommen mal sie. rauf schauen. Jetzt kommen da unten sicher. Ah, und so Bogenschützer und so. Irgendetwas. Oh. Wow, mir geht's im Fall nicht gut. Was? Bist du fast gestorben? Ja, der Typ ist wüst dort. Ja, wow. Oh, Coins, was ist das? Oben, wissen wir, dass oben alles okay ist? A momentary pause. Jetzt ist der New Rift is opening. Ich gehe jetzt rauf schauen. Warte, Sachen an. Oh, Sorry. Der hat gehangen. Au. Sind sie vor allem oben? Ja. Achtung, der Typ. Ich bin irgendwie vergiftet. Ah, schau jetzt, hat es runtergewählt. Ja gut, Ah, wenn sie sich ins Loch runterrührt, ist super, dann sterben jetzt einfach kaputt. Ich glaube, sie kommen von unten jetzt ja noch. Aber hier oben ist easy, da kann man schauen. Es ist. Ja, Let's do that again. Ja, oh, Sachen an tun. It's time. Also da unten nimmt sie sie eigentlich noch gut. Kannst du oben gut geschäften? I win again. Auch kleine Drachen. Oben, mir geht's schlecht. Ja, oben. Oh nein, ich bin abgefallen. Wieso? Like this. Nein. Mir geht's richtig beschissen. Okay. Ich mein, Kann nicht mehr. Leider nicht mehr. Das ziehen einmal da unten jetzt krank. Warte, ich muss das schnell holen. Hey, ja, mir geht's schlecht. So, jetzt ist wieder gut. We aren't done yet. Hey, Land hindern. Wenn wir da noch irgendwelche Fallen anstellen. Ja, warte. Das ist wirklich, nein, das ist scheiße gewesen. Schnell. Was macht das da hier? So. Schnell ab. Genau, das ist gut, weil dann nimmt's, wenn einer wirklich durchkommt, dann jagt es nicht an ins Loch ab. Dicke. Okay. Gut, ich bin parat. They'll never see it coming. Ich bin alles andere als parat. Puh, ich bin recht dumm gewesen, da einfach so ein Loch abgumpen. Das ist eigentlich ja nicht das, was man will. Ja. Ach, ein Element. Das Game ist einfach. Ah, du bist oben. Das Game ist einfach richtig geschmacklos. Ich weiß nicht anders, das ist das Wort, das ich mit einem Wort könnte beschreiben. Muss sie mehr charmen, das muss ich. Ja, zum Beispiel. Jawohl. Der ist gecharmt, der ist gecharmt, der kann schlagen. Geil, der geht Risiko nehmen. Was? Ja. Ich bin gerade weiss. Jetzt komme ich unten. Was? Ich bin gestorben. Was? Ich bin gestorben. Oh, Ah, der Kann der respawnt einfach wieder. Typ gespawnt, kann er gecharmt. Du kannst ja arbeiten mit denen. Wie ein Grosser. Done already. Next Wave, Achtung. So schlecht machen wir es gar nicht. Ich bin irgendwie gestorben. Es ist gar nicht so schlimm gewesen. Ja, ich bin auch gestorben vorher. Schnell. Respawnt man einfach irgendwo, oder? Ja. Was kann man da unten? Okay, hast du den gesehen? Ja, warte, ich probiere ihn zu charmen. Oder ist du nicht? Der Typ ist gecharmt. Jetzt komme ich da oben. Aber hier oben nimmt Was? Was? Ich bin gestaggert irgendwie. Aber jetzt ist sie genommen, oder? Ja, irgendwie sind oben nicht so viel. Hey, das lohnt sich jetzt, die zu charmen. Ich habe das unterschätzt. Ja, wenn sie oben einen dummen Weg wählen und dort in der Mitte durch, dann geht sie in eine Wüste. Schiessen wir. Ich probiere den Ogre zu charmen. Ah, charmed, jawohl. Aber es sind nicht viele. Au, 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 au. Ah, musst mich retten hier. Was ist los? Oh. Der hat Leben, der Sack. Hey, Melee ist gefährlich bei dem. Hä? Melee. Ja. Die Wände sind hier recht voll, ne? Ja, hier unten ist nicht so viel los. Ich weiss nicht, Also machen wir auch unten noch Zeug sammeln. ich kann wenig machen an der Wand hier. Also ich habe an beiden Orten, Achtung. Ich charme dort unten einen. Dead all in a row. Dumm. Ich war so Charm gewesen. Oh. Jetzt hast du fast okay. Ich charme den Ogre, jawohl, also den Elemental. Schau, er ist da, der arbeitet für eins, der arbeitet komplett für eins. Oh. Achtung, oben. More, more. Okay. So soon. Ein Kleine Pappnase da weg. Es läuft. Ja. Ich habe da einen vielleicht Ah. an einem dummen Ort Dings gelegt, gell? Da spickt es sie weg, oder? Da Welche bei den beiden? Hintersten beiden, ja. Kann ich das mir schenken, oder? Ja. Der würde dafür eher Ja, unten müssen wir die Brücke noch fertig verminen, oder? Ja, die Brücke, aber ich kann dort nicht so viel an Rand. Ich bin vor allem die Randtypen sind bei mir. Ich kann nicht so meine Sachen. Ich kann sie hier noch ein bisschen mehr stoppen vielleicht. Ah, warte, kann man da, ah, da kann man Sachen decken. Ja, das nützt nicht so viel, wenn es zu weit oben ist. Nein! Man muss nicht einfach runterfallen, das ist nicht nötig. Jetzt bist du runtergefallen. Aber irgendwie, ja, dummerweise. Schnell irgendwie, also ich habe noch mega viel Stutz, ich weiß gar nicht, was ich mit dem soll anfangen. Vor allem, ich weiß nicht, was das hier macht. Was ist das Schwarze da? Tut es das in die Luft rauf? Also das da. Eben, Just one more. Wahrscheinlich, oder? Das probieren. Okay. Tue ich das hier an, oder? Nein gut, dann tue ich lieber die Ace, dann weiss ich, was es macht. Jetzt einfach bremsen hier. Jetzt kommen die ja da raus, oder? Da kann man ja hier. Aber ja, Moment schon. Das da weg. Da kann man schöne Sachen an die Wand machen, so ist es ja nicht. Ja, genau. Das werde ich jetzt da probieren. Warte schnell. So. Wenn sie da rauskommen, werden sie grad verjagt. Sie gar nicht. Das ist ja nicht nach einem schlechten Plan, oder? Schnell schauen. Ah, tut sie jetzt das auf? Nein, das tut sie reisen. Okay. Jetzt habe ich keinen Stutz mehr. Du bist ready, ja? It's time. Wir können es eben auch so kombinieren, dann, dass, Remember me now. dass du kannst rauf dingseln und ich kann dann so eine Falle an die Decke legen, die sie von oben aber richtig natzt. Line up for me, please. Yeah, it's a lot of dead orcs. Super. Danke für den Spruch. Hey, ich kann von da kann ich sie richtig absnipern. Das ist super. Jetzt gar nicht erst ab. Vor allem kann sie charmen. Schau, dann geht sie nicht. Oh, da geht sie jetzt doch schnell ab schauen. Ja, Ich kann schnell ein bisschen hinter meine Ballen zurückziehen. Das kann man nicht gut. So many pretty dead all in a row. Geht's hier gut oben? Ja, einigermaßen. Müssen wir einen ab. Oh. Ich kann doch mir nicht helfen. Eben, es sind schon irgendwelche. Wir haben von Anfang an nur 11 gehabt. Keine Ahnung. Oh, sie kommen doch relativ nah hier. Oh. Du hast nicht so viel Leben gehabt, hä? Nein, Leben aber irgendwie haben wir verübt. recht viel. Mir ist nie aufgefallen, dass wir einen aufgeladen haben. Rausgeladen haben. Aufgeladen, rausgeladen. Guardian, was ist ein Guardian? Keine Ahnung. Throws explosive bombs at enemies. Ist das ein Helfer? Also nur 5 Schools, das ist wenig. Ja, das ist genau so eine Art Trap, der Guardian, oder? Das klingt irgendwie nicht so. Das ist aber nicht ein Trap, sondern ein Guardian. Ja, aber er ist unter der Kategorie Traps. Schon? Ah ja, stimmt. Jetzt möchte ich meine Falle mal upgraden. Die Weißt du was, Spikes. Ich habe. Ja. Ich tue meinen Stab einfach immer upgraden. Das ist mir einerlei. Gut. Also zugegeben, die Runde hat uns jetzt recht reingezogen. Ja. Nicht einfach so. Ja, ich bin ready. Ich doch auch. So. Big Valleys. Big. Big was? Ah, Big Valleys. Valleys. Jetzt muss ich schnell Was? What exactly are you implying? We're the last two war mages, and you're old. Der. Older. Jetzt nehme ich doch das mal. Ah, siehst, wenn du im Dings bist, siehst du, was alles für, I mean, you're still looking good. Really? Tell was me für Monster kommen I think oben. I've made my point here. Wo Bist du siehst du nicht mehr das? Nein. dort. Ja, wenn du im Spellbook bist. Ah, ich habe mit zwei. Was ist das da? Mal mit B, kannst du mal B drücken. B. Du siehst die Monsters. Ah, Upcoming oben. Enemies. Ah, ja. Okay, da kann man jetzt so einen Zwerg könnte man jetzt hier anbauen, aber ich weiß halt auch nicht. Okay, warte schnell. Also, da kommen zwei, es gibt zwei Rifts gerade in der Nähe. Und sie können überall durchlaufen. Checkst du das mit diesen Hindernissen hier? Wahrscheinlich müssen sie aussen rum hier, oder? Wir können so gumpen. Schau, jedenfalls gibt es hier viele Wände. Das ist gut für mich. Ich tu mal da hin. There. Perfect. Aha, nein, warte schnell, ich versuche mal. Soll ich auf beiden Orten, beiden Seiten so eine Trap hin tun? Können sie irgendwo runterfallen? Warte schnell, hat es sonst noch irgendwo Rifts? Also ich kann natürlich irgendwo durch, hä? Mhm. Ich mach mal einfach zwei so Orte, wo sie so links und rechts mache ich so eine Acid-Duff an. And stylish. Da kannst du vielleicht warte schnell, so, kannst vielleicht in der Mitte etwas machen, etwas Hübsches. Ah so, meinst du links und rechts? Mhm. Ja, ich stelle doch jetzt zwei da drauf. Geht er denn dort drauf? Er ist einfach drinnen reingeglitscht. Irgendwie, ja. Kann man ihn nicht dort draufstellen? Das ist eine Illusion. Hä? Die Decken sind einfach auch zu hoch, habe ich das Gefühl. Siehst du das dort oben? Die Bombe? Ja, das habe ich gesehen. Ich weiß nicht genau, was es soll. Kann man wahrscheinlich anschießen und dann geht's ab. This should make my point. So, ich bin doch weg. Ich doch auch. I hope you like pain. Okay. Der Zwerg latscht um, was? Also können wir da wenn's es schon. Ja, und sie sind ab. Was ab? Mal schauen. Ja, wir haben jetzt vielleicht sehr verzettelt. Ich meine, was macht der Zwerg? Schafft der für eins? Oder ist er am, lässt er sich die Schnuddernase von der Sonne brechen? Ah ja, der rührt da schon so ein bisschen Bömbeli, aber ob er das wirklich effizient macht, Ja, das muss man eben selber ein bisschen. mag ich zu bezweifeln. Ja, da hinten gehen sie ab, was ist mit ihnen los? Du einen Charme. Ah, der kommt einfach drunter. Das ist nee. Hey, wirklich, die Hitbox von dem Hammer ist so dermaßen dämlich. Ich habe das Gefühl, ich treffe einen und dann schlägt er irgendwo durch. Okay, next wave, next wave. Achtung, Achtung. Also, There will be blood. Oh Scheiße. Was? Nein, ich bin tot. Was ist das gewesen? Aha, oh Scheiße, ich auch. Was? Was machen sie da mit uns? Oh. Haben die jetzt. Ah, die haben jetzt die Hindernisse kaputt gemacht, die Säcke. Ah, und die Zwerge kann man töten. Ja. Sagen Sie nicht, dass das klar war. Achtung, Achtung, noch so eine Ah, das sind Bomber. die, ah, die, das ist. Hey, weg mit diesen Bomber, hey. Achtung, noch mehr Bomber. Ja. Wow, ich bin schon wieder fast tot. Schon auch fast gestorben, ja. Gehen wir durch die Mitte, dort haben wir nein. Mich jetzt wieder genatzt. Also in der Mitte sind wir ein bisschen schwachbrüstig. Alter, lass mich in Ruhe. Hey, das ist wirklich der Hammer, das macht mich wahnsinnig. Haben wir einen verpasst? Ja, wir haben schon etwa neun verpasst. Wie sieht man das? Oh, Schon wieder. sind sie da Jetzt hinten? haben wir schon verpasst, aber keine Ahnung wo. Aber, oh. Tender toe. Ah, ich habe keine Stutze. Was ist hier los? So, ja. Was? Aber irgendwo, hä? Irgendwo hat es noch. Sie gehen immer noch raus. Ich weiss nicht, welcher von diesen beiden. That's all. Ich weiss nicht, welcher von diesen beiden fehlt, dass ich bin. Ich bin überhaupt nicht. Ah, nein. Okay, also die Bombe. Warte, ich habe die. Oh, weg. So many dead all at once. Hei, hei, hei. Wo sind wir? Eigentlich müssen wir die charmen, die Bomber, ja. Ja, sie hauen uns halt immer da durch die Seitengänge, hauen sie uns ab. Ah. Was ist denn los gewesen? Hey, ja, da wären ja, sie sind da. Übel am Abhauen. Schau, ist das an? Sind sie. Oh, was ist jetzt das für ein Glitch? Hey, halt. Vor allem kein Leben, was ist denn das? Jetzt eigentlich ein Ausgang, sag mal. Also eben zwei da drin. Ja, das ist dumm. Sicher schon wieder welche Hey, abgehauen. es ja, beißt mich, es beißt mich. Oh, a skull. Oh, du hast fast Ja, kein alle Leben für mehr. Kann ich. Ja. Oh Mann, ich hätte so ein anderes Lotten, das Leben gibt. Dann ist noch einer, dann ist noch einer. Wo? Er geht raus. Done already. Nein. So, man kann wieder Fallen bauen. Vielleicht sollten wir das. Ja, also dann wir schnell überlegen. Warning may cause death. Warte, drück auf der anderen Seite. Da zum Beispiel. Ey. Und da vielleicht auf der anderen Seite, da so nimmt es den Wüst. Es ist jetzt nicht richtig schön zentriert, aber Ja gut, das kann nicht anders. Aber okay. da noch eine. You ever have too many instruments of pain and torture? I Und da in der Mitte sind wir da in der Mitte gut gerüstet, nicht wirklich. Ja. Ich habe schon Lust auf die Seite da. Und auf der anderen Seite, da sind wir schwachbrüstig. Aber das ist sinnlos. Ist das nicht sinnlos? Gut. Das ist nicht. Da, schau, da nimmt sie richtig, wenn sie da durchkommen. Das ist doch nett. Also gut, ein bisschen parat. Viel besser. Oh, was? Achtung, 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 kommen gerade Bomber. So much wonderful death. Boah. Dann schauen, dass wir die aussen nicht vergessen. Ich sehe keine Aussen. Moment. Die Map sollte man also ein bisschen im Blick behalten. Das ist noch Ah, nützlich. stimmt, ja, das macht Sinn. Wenn ein paar wollen da aussen durch, aussen rum ab. Aber wir haben sie immer noch im Griff. Immer noch im Griff. Boah, es kommt mega viel. Oh. Jawohl. Ich habe den Oger vernichtet. Meinst du den Oger für mich? Jawohl. Fangen mit dem. Sie kommen durch die Mitte. Oh. Jawohl. Der Oger ist bei 1. So soon. Jawohl. Achtung. Wie Bath time, children. Come. Oh. Ja, wir ziehen sie natürlich so, man sollte in der Mitte stehen, hä? Das ist vielleicht. Jetzt kann man da oben Zwei das sind ab Teil. auf die rechte Seite. Ich hatte die Disco-Kugeln muss man abschießen, wenn es härter fährt kommt. Hey, ich schaffe die. Mann, jetzt soll in der Mitte stehen, Mann. Ja, eigentlich gestorben, scheiße. So tut das einfach richtig. So spreaden wir einfach den Damage, oder? Ja, also wir spreaden nicht nur den Damage, sondern snowballt einfach so. So much. Ja, ich kann nicht mehr zurück, sie kommen mir einfach nachher, ich muss sie da verteidigen, da kommen immer mehr. Okay. Ich glaube, ich habe sie. Ich glaube, ich habe sie da. Oh Ja, nein, es hat da vorne schon wieder eher mehr. Scheiße. Es hat kein Mana mehr. Oh. Das zweite Unfall gegeben. Wir haben sie, wir haben sie. Die Mitte, die Mitte, die Mitte. Wahrscheinlich sind da noch welche weg. Ah nein. Nein. Buie, Simon, Buie. Ja, ich weiß nicht, was. Da. Oh. Alter. Nein, ist aber schon gestorben, das gibt's ja gar nicht. Wir haben nur noch eins Leben. Noch einen mehr abhauen haben wir gehabt. Schön in der Mitte, Leute. Schön in der Mitte. Hey, es nimmt sie hier. Yes. Achtung, Achtung, Drache, Drache. Dead all at once. Drache. Oh. Hey, der fucking Drache. Hey. Beide Oger sind wieder eins. Achtung, einer geht eins ab, einer geht eins ab. Ich kann nicht. Kann ich? Ja. Nein, ich bin schon wieder gestorben, das gibt's ja gar nicht. Oh. Defeated. Ah, es scheint zu viel ab. Nein, es ist kein Ab, ich habe ihn aufgehalten. Hat das nicht Wir haben damit? null. Aber rechts haben wir null. Wahrscheinlich einen, den wir nicht gesehen haben. Ich habe doch Karten angeschaut, das soll das. Probieren wir es nochmal und dann lassen wir es. Ich würde doch auch sagen, was Retry on Apprentice? Nein. Einfach Retry. Nein, der Derricks. Das sind doch hier keine Noobs. Okay. Also, dann wir schnell überlegen. Also wenn wir hier stehen bleiben, kommt es zu eins. Exactly are you implying? We're the last two war mages, and you're old. Ich meine, hier Older than me. lohnt sich doch. So, Not like ancient or anything. I mean, Ich habe jetzt das you're still looking Heil-Gadget good. mal noch mitgenommen. Really? Stimmt Tell me ja. more. I think I've made my Obwohl. point here. Ich komme ins Spellbook hinein. B. Jetzt habe ich es schon. Jetzt komme ich nicht mehr ins Spellbook hinein. Willst du mich veräppeln? Ich glaube, sobald du die erste Falle gebaut hast, ist es vorbei im Spellbook. Ja, danke, gell. Das ist ja richtig intuitiv. Also, Jetzt bleiben wir hier und jetzt schauen wir, wenn wir doch jetzt zu eins kommen, oder? Wir sind doch hier Schiessbodenfiguren. Oder sie laufen nach links. Das geht natürlich. Ja, wir müssen sie so ein bisschen proaktiver ziehen. Kannst du den holen, der ab ist? Ja. Ist einer ist ab. Er ist irgendwie am Rumglitschen. Ich kann nicht. A delightful series of death. Ich meine, der Typ da, dem ist es egal, wo ich bin. Hä? Hey, bitte nicht. Dann wieder etwa drei nach links. Ja, ich kann nicht. Ich bin bei denen. Ich bin bei denen. Hey. Schafft ich nicht. Das stimmt gewesen. Alter. Done already. Also holen wir sie proaktiver hier an. Ich werde mich immer noch auf hier konzentrieren. Oh, es kommt die Sache. Da hin. Da. Gehen ab, Nein, ich bin Team. gestorben, das gibt's ja gar nicht. Das kann die an, kann die an. Ja, kommt. Aber irgendwie sind schon wieder drei sind irgendwie ab. Also, Aha, weißt du, das könnte auch wenn du sein. stirbst, dann verlierst du doch die Sachen, oder? Ja, das. Ja. Nein, nicht die Sachen, man verliert oben rechts von Genau. dem Counter. Darum habe ich gedacht, das ist doch, weil du gestorben bist. Und weil du Ja, gerade. okay. Wer hat jetzt da die Fallen, die Hürden abgerissen? Die Bomber. Das ist Machen sie es einfach schon wieder. Hey, da hinten sind sie. Nicht zu wenig. Komm, fertig. Jetzt bleib doch stehen, du I enjoyed that. Okay. Vielleicht müssen wir trotzdem ein bisschen Zeit Das noch. dann schon ein bisschen vermeinen. Ja. Da ist es halt einfach ein bisschen. Ja, I hope you like the jetzt stehe ich halt einfach ganz schlecht. Ei, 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 jetzt haben wir schon wieder genatzt. Das ist doch unsäglich. Dead all in Ja, das ist a recht, es row. kostet drei. Drei von diesen Punkten da oben. Wenn es einer natzt. Komm mit dir, komm mit dir, komm mit dir, komm mit dir. Heiland, aber das will gar nicht hier rein. Das ist doch. Ah ja, das sind etwa fünf Typen. Alter, Aber wieso kommen sie nicht in die Mitte? Kann mir das mal einer erklären? Vorher sind sie mega, mega Sie gehen So rechts, über gehen die sie mir ab. Ja, also links gehen sie mir an, ja, genau. Heiland, ja super, wie soll ich die heilen? Wie soll ich heilen? Ja, jetzt geht's mir schlecht. Geht's mir so. Also ich habe die bei mir. Komm, komm, komm. Ja, ich habe es jetzt ja, also voll. Killing orcs is so exhausting. Okay, jetzt können wir schnell kehren, jetzt können wir schnell kehren. Also ich kümmere mich um links. Vielleicht da noch zwei Dinge hin tun. So. Und hier hinten muss es ein bisschen mehr, hier muss ein bisschen mehr planen. Zum Beispiel so. Das ist schon mal längst die erste Garde, ja. Ob das so geil ist, ich weiß es nicht. Also, warte nur schnell, dass ich das checke. Ich glaube, ich habe es immer noch nicht ganz verstanden. Jetzt haben wir dort 4 von 8. Das heisst, das sind jetzt 4 ab. Vier, nein, vier Wellen kommen noch. Aha, okay. Ab sind uns, wir haben am Anfang 9, 25 gehabt, dort wo jetzt Jetzt, sind 19 wir, jetzt haben wir steht. noch 19 und wir können Ich bin zweimal gestorben, darum es ist uns noch keiner ab. Ah, Ich bin okay. zweimal Ah, super. gestorben. Dann sind wir ja gar nicht so schlecht drin. Ja, Okay, ich bin parat. Ist gut. richtig gut halt auch nicht. Sind wir parat? Ja. Oh. Alter. Sie nervt. Jetzt kommen sie, also komm. Siehst du die, die charmed sind mit den Herzchen? Ja. At this rate, they'll run out of orcs. Jetzt kommen sie in der Mitte, das ist doch gut. Wow. Yes. Heilen, jawohl. Okay, das ist geil. Wow. Hey. Kleines. Fahr ab. Ja. Und hinterher, und hinterher schnell. Ja, schafft die mit ihnen. Oh nein, das ist. Jawohl. Okay, ich schaue links, ich schaue links. Vergessen, neue Fallen bauen. Ja, ich bin dran, ich bin dran. Nein, nein, nein. Ah, was mache ich was? Sorry, ich bin gerade nicht. Hey, kann ich die Waffe wiederholen? Oder ist das nicht möglich? Line up. Ja, da. Weil, hey, aber das Charm hilft ja mega fest. Okay, da links habe ich sie ein bisschen im Griff, so halbwegs. Wie so. Jetzt werden ein paar ab. Okay. Da hinten wollen sie ab. Und sie sterben zu über da hinten, eigentlich so. Alter. Hey, muss das sein? Muss das sein? Da rechts geht es uns nicht gut. Okay, warte schnell. Schon. Ich muss schnell links schauen. They'll run out of ore. Sick gehen wir ab. Und drinnen ist eigentlich besser gegangen. Scheisse. Hey, die Hitbox von dem Hammer ist so dämlich. Sorry, es ist. Oh. Ich muss mich gerade aufregen. Nicht aufregen, das tut nicht gut. So, muss man weg. Momentary pause. Gut. Ich arbeite wieder da links. Nee, ich muss da rechts noch mehr. Won't you come into my park? Here we go. Oh, nein, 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 nein. Oh, was ist das denn? Ah, da hat so Dragöner. Nein, nein, nein. Oh. Geht einer ab, einer geht eins ab. Ja, wo? Hinten. Kann ich. Oh, jetzt haben wir aber, das ist jetzt bin ich halt mit dem. Line up for me, please. Ah, da hinten geht's gerade Wir wieder. haben mehrere gerade Dragöner. Okay. Wir haben gut mit ihnen gearbeitet. Ja. Ja, ist gut, jetzt haben wir sie in der Mitte. Das ist Jawohl. geil, das ist geil. Hey, das nimmt Is there any sie. limit to my genius? Gehen nach rechts, aber die werden so schön genutzt. Hey, da. So soon? Ah, das ist der. Was? Okay, noch eine Horde. Okay, jetzt haben wir schnell Kirme. This should make my point. Okay, ich glaube, ich muss da schnell. Vielleicht gibt's. Ja, also in der Mitte haben wir kein Problem, wenn sie in der Mitte kommen, gell? Ah, Gut, vielleicht haben wir jetzt das Problem, aber das werden wir sehen. Vielleicht hier noch eine. Das hilft ja, denke ich. Haben wir da noch einen? Da haben wir noch einen. Hier denke ich, ja, da noch einen. Wieso habe ich das nicht schon früher gemacht? Und hier vielleicht trotzdem noch. Da geht's nicht mehr. Try this on for size. So. Okay, warte schnell. Warte schnell, ich habe noch Stutz. Ich habe noch vor. Werden sie da einen recht richtig genutzt, oder wie? Oder kann man da noch? Verdreht da noch einen an der Wand? Verdreht immer nur einen. So irgendwie. Ja. Okay, gut. Gehst du nämlich in die Mitte? Die Polizei. Ja, Also, ich würde sagen, oder da. Ja. ich bin parat, ich bin parat. Viel Glück. Es ist geht. Oh. Ja, immer die kleinen Sekten am Anfang. Wow, sie haben mich doch schon gekillt. Sie haben mich doch. Scheiße, mich hat sie abgekillt, mich hat sie abgekillt. Was? Schnell. Gut, dort vorne können sie auch nutzen, oder? Schön gewesen, schön gemacht, schön gemacht. Ich fahre nach rechts. Oh shit. Kann ich da in die Mitte, kann ich in die Mitte? Ja, schön. Sie schafft jetzt für eins, sie schafft für eins. Hei, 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 hei. Mmh. Das fühlt sich schon gut an, zurückgeben. Dann werden sie ja gut genutzt. Ich kann jetzt aber nicht weit, wenn sie links und rechts ankommen. Der eine geht ab und so. Doch charmed. Ah. Ja, Legt er weg. Surely there's more. Leg's safe. Oh. Sachen bauen. Ja. Die Frage ist, wo und was. Scheiße. Wo? Endlich. Mit diesen Bomber her. Weg mit diesen Bomber. Ah, it pushes. Hey, ich hab. Da sollte man sich wirklich mehr darauf beschränken, wirklich noch sich um die zu kümmern, die durch die Fallen durchkommen. Ja. Weil jetzt haben wir ein rechtes Minenfeld. Überall. Ein kleiner Drache und ein kleiner Drache. Also, das ist Oh, delicious. Ein Hypercharm, das lohnt sich an. So many dead all at Ist ein kleiner Drachen ab. Ah ja, kann ich. Nochmal einen. Wow, es sind mega viele von diesen Kleinen, wir müssen unbedingt aufpassen. Sind denn die? Bei mir sind es eben nicht. Ja, das glaube ich nicht. Ich habe noch den Backup-Zwerg Geht einer ab. angebaut. Oh, es ist einer ist mir eins ab. Warte schnell. Jawohl. Jawohl! Hei, hei, hei. Yes. Barrikaden. Ah, da kann man so Aha, jetzt Barrikaden. kann man neue von denen bauen. Nein. Okay. Ja, das ist doch ein nettes Intermezzo gewesen, würde ich sagen. Schnell schauen, was ich mir so Schönes mit diesen Schools kaufe. Grinder. Runs constantly until it jams. Grinder kann man einfach Leute verheizen. Ich schau doch mal, was das macht. Okay. Ja gut, ich muss eigentlich machen eins gross. Lass uns her. Das ist, ich komme irgendwie nicht raus. Da. Das ist das Meisterwerk Orcs Must Die 2 gewesen. Also Orcs Must Die 2, wenn man es ein bisschen korrekt sagen. Also ich habe ein Achievement bekommen. Thanks Bro, Heal an Ally in Coop. Ich weiß nicht genau, wie ich das gemacht habe. Ja. Ich finde, das ist okay. Ich habe das sicher gemacht, ich habe es bewusst gemacht, aber Bewusst. ja, vielleicht auch. Ja, man kann da das Dings, wie sagen wir, den Haarreif, die Krone. Wir können anlegen und dann rechts klicken und dann hat man dich, sich selber und den anderen geheilt. Ja, das habe ich nicht gemacht. Aber in dem Fall ist es irgendwie anders gegangen. Spannend. Ja, ich finde, es ist nicht so ein typisches Tower Defense Spiel. Ja gut, mal, es ist schon auf eine Art ein typisches. Aber man hat vieles noch selber in der Hand. Man wartet nicht einfach nur darauf, bis alle kommen. Ja, das stimmt. Aber so sind eigentlich viele moderne Tower Defense Spiele nicht. Keine Ahnung, ich spiele grundsätzlich keine Tower Defense Es gibt Spiele. Das ist übrigens- wirklich das Spielprinzip, das mir irgendwie zu dumm ist. Es gibt ein Spiel, das man vielleicht mal könnte, ich glaube, das heisst Dungeon Defenders oder so. Das haben wir auch schon zusammen gespielt, ja. Haben wir auch schon Das muss zusammen nicht gespielt? Ja. Echt jetzt? Mhm. Ich glaube, das hat nämlich mega gute Rezensionen und alles. Wirklich. Die Leute lieben das. Das ist Also es nicht gibt das, Dungeon Defender 2 eben sogar. Ah, ich glaube, das ist Dungeon Defender 2. Ja, das haben wir, glaube ich, auch schon zusammen gespielt. Das haben wir zusammen gespielt. Das ist auch so. Ja, das hat mich auch nicht so richtig gepackt. Vielleicht habe ich es einfach nicht gecheckt. Ich meine, das ist Cooperative Action Tower Defense Game. Packed with Role-Playing Elements like Loot, Leveling and Pets. Ich meine, Ja. Zugegeben, Online es klingt gut. Coop. Na gut, du hast es klingt gut. gespielt. Und es ist ähnlich wie Divinity Original Sin 2. Ich bezweifle Nicht im das. Ansatz, nicht im Ansatz. Ich bezweifle, nur weil es Dungeon Defenders 2 ist, ist es nicht wie Divinity Original Sin 2. Liebe Steam-Algorithmus. Ja, ich glaube, ich habe das noch nie gespielt. Ich habe nur Wir immer können von das dem, Wir können das gerne einmal ich habe nur zusammen immer von ausprobieren. dem gehört. Im Ich bin absolut mit Dorfplatz. dir, aber ich glaube, das verschieben wir auf ein Genau, anderes das Let's Play. Das machen wir das nächste Mal, genau. Ja, in dem Fall. Und Ist doch nett ja, gewesen. sagt uns doch, was ihr von dem Spiel haltet, das wir jetzt gerade gespielt haben. Also, ich finde, wir machen so eine neue Reihe. Also einfach mal anspielen. Ich glaube, es muss jetzt nicht sein, dass wir jetzt hier 10 Teile von dem Ich glaube auch nicht, weil ich glaub, Orcs Must Die. man hat alles gesehen von dem Spiel, wo man muss sehen. Es gibt einfach mehr vom Gleichen wahrscheinlich. Also wir haben noch nicht alle Fallen freigeschaltet und alle Waffen. Ja, aber man kann sich jetzt etwa vorstellen, wie das Spiel funktioniert. Ja, und man muss sich auch ein bisschen einteilen, gell? Man muss sich die Zeit einteilen. Man kann ja nicht immer so Sachen spielen, man muss auch mal wieder It Takes Two spielen oder so. Genau, ja. Ja, aber gut. Schön, sind ihr dabei gewesen. Ich wünsche eine grusame Nacht oder einen schönen Morgen oder einen Wie auch immer. guten. Tschüss zusammen. Tschüss.